Hallo Freunde, hier ist Manfred, der Waldläufer. Ganz spontan hatte ich mich mit Olli getroffen. Ich kannte ihn bisher persönlich noch nicht. Er schrieb mich über Facebook an und wir vereinbarten kurzfristig ein Treffen, Nähe Pfinstal. Er erzählte mir, dass er über einen großen Garten verfügt. Na, das schaue ich mir doch gerne an. An diesem Morgen war es recht eisig, ein saukalter Wind pfeifte da quer durch. Also, Tarp aufschlagen. Olli hat sich schon mal ums Feuer gekümmert. Später wollen wir dann aber direkt am Tarp noch ein schönes Lagerfeuerchen machen. Okay, es ist ein Garten und kein Wald. Der Zaun war aber das Einzige, was etwas störend war. Auf jeden Fall konnten wir ein Feuer machen und das war ja schon enorm viel wert. Beziehungsweise habe ich jetzt das Holz. Achso. Sollen wir jetzt so ein Glut von dem holen oder will ich komplett neu Nö, probieren? wir können auch Glut holen. Ich habe einen Spaten. Ja, okay. 22. den Monat. Ja, ja. Ah, Jetzt ein paar Wochen jetzt. da habe ich das schon gerade das Wochenende, wo ich drin gelaufen habe. Ja, eben, genau. Deswegen sage ich ja. Die kannst du so einstellen, Ja, ja. damit jeder Akku da reinpasst. Halt so. Und das ist halt schon genial. So ein Multifunktions- oder ich weiß nicht, wie die heißen da. Also uns gefiel das alles sehr. Wir hatten uns viel zu erzählen und bauten währenddessen unser Lagerfeuer. Hatte Olli auch von dem Treffen an der Hütte Rodereien erzählt und zufällig hatte er an dem Wochenende Urlaubsbeginn. Da würde er ebenfalls gerne dran teilnehmen. Später wollen wir dann auch noch in den Wald gehen, einfach etwas die Gegend erkunden und durch das Laufen etwas aufwärmen. Und danach wird es dann etwas Leckeres zu essen geben. Schaschlik. Da freue ich mich schon jetzt darauf. Dann hatte Olli da eine super Idee bezüglich Hobokocher. Also, das ist mal eine eigene Kreation. Das ist ein Hobokocher. Das ist im Prinzip nur ein altes Computergehäuse, ausgeschlachtet und ja, hier mit der Blechzange quasi. Geniale Idee. Ja. Einfach. Und den können wir ja nachher dann auch mal testen. Ja. Und genau. Einfach, kostet nichts. Ja, genau. Super. Und hinten mit Lüftung und allem drum und dran. Genau. Ja. Und da kommt ja dann quasi die Tasse drauf. Ne? Prima. Jetzt sagen wir von der Rückseite her vielleicht. Ja. Aber ich meine, ja, das hat vom Prinzip jeder zu Hause fast, oder? Ich meine, Ja, so einen genau. Computer ausschlachten. Ja, nee, das ist mir einfach ins Auge gefallen, wo ich, ja, ich habe meinem Sohn seinen alten Computer auf die Seite geräumt und habe ich gedacht, oh, da könnte man was draus machen. Das hat schon Lüftungsschlitze und alles und ja. Dann hat jemand gemeint, ja, das Zeug wäre aber im Prinzip beschichtet. Ich weiß es nicht, wie nennt man das?
Dass das dann abplatzt, meinst du? Oder? Nein, nicht abplatzt, aber vielleicht irgendwie, keine Ahnung. Ja, was soll denn schon passieren, dass er kaputt geht? Und? Oder dass vielleicht das Metall giftig ist oder ich habe keine Ahnung. Ja, aber du kochst ja, du tust ja nicht davon direkt essen. Ja, genau. Und damit bist du sehr zufrieden, oder? Ja, also ich bin zufrieden. Ich habe da, ich kann das eigentlich für alles möglich nehmen. Das ist auch ziemlich widerstandsfähig. Und das ist Ja. der Zündstahl halt. Ne? Genau. Da kannst du dann quasi, da hat sie extra so eine Fläche. Und dann kannst du, Zeig mal das Teil. Du hast so viele Sachen, muss man alles zeigen. ja. Das ist jetzt meine Kamera, wo ich ab und zu ein paar Bilder mache und Videos mitschneide halt. Also hast du schon gut getestet jetzt. Ja, Kann man also dem nächsten Video von dir gucken dann. Stimmt's? Und jetzt kann man das von hier steuern dann. Ne? Genau, sieht man. Ja. Das hin. Und dann kann ich hier auf Aufnahme gehen. Gut, der blendet jetzt hier rein natürlich. Und bei Aufnahme sieht man kein Bild, aber Ich habe in diesem Video mal extra wenig rausgeschnitten. Möchte euch somit noch mehr Gelegenheit geben, in die Atmosphäre einzutauchen. Für mich ist das perfektes, naja, ich nenne es mal Bushcraft mit Western-Feeling. Ja, genau. Und zwischendurch auch ein Kaffee darf natürlich keinenfalls fehlen. Wie euch vielleicht schon aufgefallen ist, habe ich auch immer wieder so Klopfgeräusche im Ton. Ihr könnt euch sicher schon denken, wovon das kommt. Der Schutzdeckel für die Linse, der am Stativ anstößt. Da werde ich mir etwas anderes einfallen lassen müssen. Das wiederum brauchte ich bei der bisherigen Kamera nicht, da diese über einen Selbstverschluss verfügte. Survival, da isst man ja alles, was man findet. Ne? Und ich habe jetzt da die Spezies Mondschnecke gefunden. Und Ist die rote gegrillt? die ist so halb durch. Machst du so wie der Richard, oder? Voll rohen Nei damit. Meine Frage wäre, wie kamst du eigentlich zu Bushcraft sozusagen? Also, ich habe ja damals in der Jugend, war ich ja, wie man das halt so verschiedene Sachen ausprobiert, war ich auch bei den Pfadfinder. Das hat richtig Spaß gemacht. Und dann kam ich so ja, an die Bücher vom Rüdiger Neberg und der kam ja auch im Fernsehen damals. Ne? Das war, da gab es ja nur 3 Programme. Und das hat mich halt sehr interessiert. Da habe ich mir damals die Bücher zugeklickt, da ein bisschen gelesen und ja. Und dann war halt eine Zeit lang Leerlauf, familientechnisch, ne? Ja, Kinder und ja, da wurde halt nichts mehr gemacht, hatte ich ja quasi keine Zeit mehr. Und jetzt bin ich halt vor einem ja, guten halben Jahr eigentlich dazugekommen. Bin wieder drauf gestoßen. Im Keller, wo ich nach Kisten gekrustelt habe, habe meine Bücher wieder gefunden. Und habe dann auch ein bisschen im Internet rumgeforscht. Ja. Und da stoßt man halt dann schon auf das ein oder andere. Und dann halt, wie die meisten, sagst du mal, das Sacki. Mitunter, ja. Genau. Wie weit ist der Wald hier? So direkt da, 50 Meter. Also
Später machten wir uns auf den Weg in den Wald, der sehr nahe gelegen ist. Aber davon erzähle ich euch dann im nächsten Teil. Wir werden da ein Camp entdecken, danach wird es noch das Schaschlik geben. Hoffe, ihr seid wieder dabei, würde mich sehr freuen. Bis gleich, Manfred, euer Waldläufer.